Du entkommst mir nicht, Neon Kitty. Ich bin die schnellste und beste Katzenfängerin auf der ganzen Welt. Vorsichtig, all diese Outfits müssen das Wochenende überleben. Bist du echt das ganze Wochenende weg? Jupp, ich hab alles schon perfekt geplant. Erst ein Fotoshooting, dann die Fashion Show, ein Interview und noch ein Fotoshooting. Neon Licious. Dein Taxi wartet vor der Tür. Bist du bereit? Na klar. Du bist sicher, dass wir nicht mitkommen können? Dieses Mal nicht, Bibi. Aber ihr werdet hier sicher eine schöne Zeit haben mit eurem Baby-Sitter. Den ich natürlich nicht vergessen habe. Bis jetzt. Uh, ich kann babysitten. Was? Ich hab Zeit und es macht mir immer Spaß, mit Diva abzuhängen. Wie schwer kann das werden? Es ist nur, äh... Naja, du verhältst dich oft nicht besonders erwachsen. Verstehst du? Nein, tue ich nicht. Erklär's mir. Ich meine, du weißt auf jeden Fall, wie man eine gute Zeit hat und Partys feiert. Aber mit den beiden ist echt nicht zu spaßen. Hey! Ich will nur sagen, vielleicht ist es besser, wenn Royal Bee oder Swag das macht. Sorry. Ich bin das ganze Wochenende im Tonstudio. Und Swag macht ein Wandgemälde in der Innenstadt. Na dann, mach ich es. Hm. Ihr denkt, ich schaff das nicht? Weißt du. Ich bin so verantwortungsbewusst, ihr werdet meinen Namen ändern müssen in Lady Verantwortlichkeit. Viva la. Äh, was reimt sich denn auf Verantwortlichkeit? Ich schätze, ich habe keine Wahl. Alles klar. Ich regel das. Ja. Ja. Ich krieg dich. Ich krieg dich. La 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 la. La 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 la. Hä? La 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 la. La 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 la. Das war echt gut. Aha. Na los, tanzt mit mir, Neon Kitty. Lasst uns jetzt frühstücken gehen. La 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 la. Tü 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 tü. Sie, das blieken wir falsch. Ja klar. Sie hat ganz sicher alles im Griff. Alles okay. Ich schaff das. Oh Mann. Hm. Oh. Und das noch. Äh, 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 nur noch ein Stückchen höher. Oh. Das ist echt viel Zucker. Also bei uns gibt's jeden Freitag Pancakes. Äh, bist du sicher, dass du nicht lieber ein gesünderes Frühstück möchtest? Klingt langweilig. Oh. Ich, äh, bin niemals langweilig. Wir machen das. Oh. Yeah, yeah, yeah. Bon Appetit. Es ist Zeit für die Küche. Wer spielt die Teller? Oh nein, Lady Diva, der Boden ist Lava Wir können spielen, nachdem wir die Küche gemacht haben Es macht keinen Spaß Das hier macht Spaß Ich bin die Königin des großen Vulkans Also ich würde dich eher die Königin des Zuckerschock-Berges nennen Ups, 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 du hättest dich verletzen können Ja, ja, aber es ist nichts passiert Neues Spiel, wir räumen auf, aber du musst uns vorher fangen Lauf mir, Kitty Naja, du verhältst dich oft nicht besonders erwachsen, verstehst du? Vielleicht ist es besser, wenn Royal Bee oder Swag das macht Macht euch bereit, ich werde euch schnappen Hast du vielleicht Neon Cutie oder Neon Kitty gesehen? Nein, sorry Hab euch! Zu langsam! Naja, du verhältst dich oft nicht besonders erwachsen, vielleicht ist es besser, wenn Royal Bee oder Swag das macht Bleib sofort stehen, junges Fräulein Es ist Zeit, dass du aufhörst zu nerven und endlich anfängst, die Küche aufzuräumen Jetzt! Ja, Ma'am, sorry Wie wär's? Später mit einem Spiel Nein, danke Wir könnten uns schick machen Für eine Fashion Show Ist schon okay Ich will dir nicht wieder auf die Nerven gehen Ich hab das nicht so gemeint, Neon Cutie Ich wollte unbedingt beweisen, dass ich Verantwortung übernehmen kann Und du hast alles abgekriegt Tut mir echt leid, dass ich so gemein zu dir war Wirklich? Wirklich Und ich werd's wieder gut machen Und wie? You think you're so outrageous I rock the scene I'm misfit With attitude No VIP I don't need your guess list Let's make a little mischief win I'll turn up the noise My rib Stomps Over your cords You rockstar rebel Huh? Say watch us Face and trouble And you're so hot Bester Babysitter Überhaupt Seht ihr? Ich schaff das Easy Halöchen Du siehst ja fantastisch aus Royal V Hast du nicht was vergessen? Danke Candylicious Du bist die Beste Ich hoffe, du bist bereit Mein neuer Chorus ist jetzt endlich perfekt Na klar bin ich bereit, Lone Star Hüpf in die Kabine Das sollte nicht allzu lang dauern Ich glaub, wir haben's geschafft Oh gut Meine Stimmbänder sind schon etwas angeschlagen Morgen zur selben Zeit? Morgen sagst du? Klar doch Hey Queen Wir wären bereit für die Aufnahmen Und du? Aber klar doch, Fame Queen Ich bin immer bereit Das wollte ich hören Wer fängt an? Starten wir mit den Drums Ihr habt's gehört Lasst uns rocken! Gute Arbeit, Leute Also da dürften auf jeden Fall ein paar Hits dabei sein Wann nehmen wir die Vocals auf? Ich hab schon meinen Rockstar-Vibrator geübt Weißt du Ich bin morgen im Studio, aber Perfekt Ich hab morgen Abend noch nichts vor Also kann ich so lang, wie du willst Also Okay Oh, beim nächsten Mal musst du uns aber vorwarn, Royal B Ganon ist ansteckend Sorry, es war ein langer Tag Und ich brauche dringend etwas Schlaf Aber du hast versprochen, mit uns zu malen Echt? Du hast mal wieder zu allem Ja gesagt, oder etwa nicht? Nein, natürlich nicht Hey Honeylicious Was? Langsam Aha Okay, aber Natürlich kann ich morgen Abend einen Vortrag halten Sie sollen herkommen Ahem Also Ich werde einen Vortrag über Musikproduktion vor dem Music Appreciation Club halten Und der findet morgen Abend statt Hm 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 Also irgendwas fehlt noch Wie ist es jetzt? Es ist ein Meisterwerk! Das ist entspannend und macht Spaß! Willst du dich nicht entspannen und Spaß haben? Das würde ich gern, aber ich muss einen Vortrag vorbereiten Viel Spaß! Sie muss mal Urlaub machen Auf jeden Fall Aber sie nimmt nie frei Nope Sie wird ganz sicher nicht in den Urlaub fahren, solange sie hier noch gebraucht wird Was, wenn sie nicht in Urlaub fahren muss? Wir könnten den Urlaub zur Royal Bee bringen Oh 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 Lone Star? Wieso bist du denn jetzt schon im Studio? Ich bin zu spät Oh Mann Dein Frühstück ist angerichtet Sieht gut aus, danke Aber Okay, dann nehmen wir mal die Vocals auf Richtig, das war ja heute Okay, lass uns loslegen Ich bin total motiviert Können wir bitte noch ein Demo aufnehmen? Bitte Aber klar doch Yes Wow Voila Dank uns kann Royal Bee jetzt Urlaub machen, ohne wegzufahren Wow Das ist ja toll, Bibis Das Beste kennst du noch nicht, hör dir das mal an Ähm, was ist das? Naturklänge Die sollen dabei helfen, sich zu entspannen Was sagst du? Ich bin entspannt Uh, es funktioniert Jetzt brauchen wir nur noch unseren Ehrengast Tada Willkommen zu deinem Urlaub von zu Hause Ich hab echt keine Zeit für sowas Tut mir leid Ach komm, setz dich nur einmal kurz hin, okay? Entspann dich Du brauchst etwas Ruhe Und Vitamine Trink das Mir geht's gut Und der Music Appreciation Club wird jede Minute Hier sein Siehst du, du brauchst Ruhe Aber ich bin fett Oh nein, der Vortrag Das war echt cool Wenn ich ein Beat baue, würdest du mal drüber hören? Sicher Komm einfach vorbei Hey Royal Bee Swag hat uns gezeigt, wie man Beats baut Ja, sie hat uns ein paar Tricks gezeigt Aber wir wollen noch viel mehr lernen Passt es nächste Woche? Vielleicht machen wir das lieber einmal im Monat Was sagt ihr? Deal Danke, dass du das übernommen hast Gern, das hat mir richtig Spaß gemacht Du kannst uns jederzeit um Hilfe bitten Du kannst sogar mal Nein zur Arbeit sagen Ich hab kein Problem damit Nein zu sagen Ja, zu Spaß Aber die Leute verlangen echt viel von dir, Royal Bee Naja, und du sagst jedes Mal Ja Nein zu sagen ist ganz leicht Ich zeig's dir, okay? Nein, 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 nein Siehst du? Ich schätze, ihr habt recht Danke, Queens Yay! Bist du jetzt bereit für deinen Urlaub? Sicher doch Was ist das? Wahlgesänge Echt entspannt, oder? Hm Hm Hmm Ja Ja Na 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 na, na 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 Ja Ah Fernando